Rosemarie, Botin des Sonnenlichts. Im Sommer saß die kleine Rosemarie fast jeden Abend auf dem Balkon und betrachtete die vielen schönen Blumen in den Blumentöpfen, die auf dem Balkongeländer standen. Blauer Lavendel, bunte Zauberglöckchen, eine rosa Orchidee und viele andere, ja sogar eine wunderschöne Sonnenblume in einem großen Topf. Rosemarie liebte Blumen. Manchmal sprach sie sogar zu den Blumen. Ihr seid wunderbar, ihr seid wunderschön, sagte sie, oder ich liebe euren Duft. Natürlich verstanden die Blumen nicht, was Rosemarie sagte. Das glaubte Rosemarie jedenfalls. Eines Abends sagte sie, ihr seht richtig glücklich aus. Wenn man so wunderschön ist, wie ihr es seid, muss man einfach glücklich sein. Plötzlich, Rosemarie fiel fast vom Stuhl vor Schreck, sagte die Sonnenblume, wir sind überhaupt nicht glücklich. Wir stecken hier in diesen engen Töpfen. Wir haben furchtbares Heimweh nach unseren Schwestern, die auf den Wiesen und Wäldern leben. Wir leben in Gefängnissen aus Ton und Plastik. Wofür werden wir bestraft? Was haben wir verbrochen? Plötzlich weinte die Sonnenblume. Der Lavendel weinte, die Zauberglöckchen weinte. Die Orchidee weinte. Die armen Blumen. Rosemarie musste sie unbedingt befreien. Am Samstagnachmittag hatte sie keine Schule. Als ihre Mutter beim Einkaufen war, holte sie eine große Obstkiste aus dem Keller und stellte die Blumentöpfe in die Kiste. Natürlich war die Kiste sehr schwer, aber Rosemarie war stark. Sie schleppte die Kiste vor die Haustür und hob sie in ihren Fahrradkorb. Zum Glück war der Fahrradkorb sehr groß. Dann radelte Rosemarie in den nächsten großen Park, in dem es viele wilde Stellen und Wiesen gab. Sie hatte an alles gedacht. Mit dem Korb waren eine kleine Gießkanne voll Wasser und eine kleine Schaufel. Sie kniete sich ins Gras und grub mit der Schaufel für jede Blume ein Loch. Vorsichtig holte sie die Blumen aus ihren Gefängnissen und steckte sie samt der Erde, die um ihre Wurzeln hing, in die Löcher. Dann schaufelte sie die Ränder behutsam mit Erde zu und goss die Blumen. Als sie damit fertig war, stand sie auf und fragte die Blumen, »Seid ihr jetzt glücklich, ihr schönen Blumen?« Da riefen die Blumen alle auf einmal, »Danke, danke, Rosemarie, wir sind sehr glücklich.« Dann begannen sie gemeinsam ein Lied zu singen. »Wir sind doch alle Gottes Kinder.« »Wie du, wie Käfer, Muscheln, Rindern.« Unsere Wurzeln sind unsere Beine. Unsere Blüten sind unsere Köpfe. Drum pflückt uns nicht und schneidet uns nicht ab. Drum sperrt uns nicht in Töpfe. Eure Blumenvasen sind unser Grab. Wir haben euch doch nichts getan. Tut auch ihr uns nicht. Geht auf die Wiesen und schaut uns einfach an. Danke, kleine Rosemarie, Botin des Sonnenlichts. Und wenn Sie uns unterstützen wollen, werfen Sie einen Blick auf unsere Website. Dort ist ein Spenden-Button eingeblendet. Danke.